Und plötzlich stehst du vor mir, mitten in mir im Weg, grinst mir ins Gesicht mit diesem spöttischen Blick, verächtlich und keck, fordern und neck, den nur du kannst und der damals wie heute heißen will, komm, spiel mir das Lied, play to me now und triffst du meinen Ton genau, so bin ich deine Herzensfrau und wir gehen gemeinsam hinweg, hinfort an jeden geheimen, intimen Ort und wir tanzen die ganze Nacht, bis der Morgen donnernd kracht und unserem Spiel ein Ende macht. Scheiße, unser Lied von damals, ob ich das noch kann? Söhne überklettern, im Schutz der Nacht, Feuerleitern hoch, hinauf bis ganz aufs Dach, runtersehen, Polizist und spucken, lachen, laufen und ducken, eins dem anderen ins Auge sehen, gemeinsam bis in die Hölle gehen, jede Regel bis auf den Grund niederbrennen und dann ganz zufrieden den Morgen verpennen. Ach, was hätte ich gewollt, was hätte ich gesollt, als du mich gefragtest, die magischen Worte zu mir sagtest, aber ich riesen Dödel, Trottel, Idiot, hatte Angst vor Chaos, Wirbel und Not. Alle Stricke zerreißen, in tausend Kämpfen mich schmeißen, ein jeder Tag so neu so frei, unbekannt, voll Polizei, Lebensmut und Anarchie, eine Regel gibt es nie. Ich wusste nicht, ob ich das wirklich kann, glaubte nicht recht in mir an den Mann, lehnte mich ganz gerne an den Regeln auch mal an und dachte, dass nur so mein Gärtchen wachsen kann. Und so entschied ich daneben, mir ein ödes Leben zu geben. Bereut hab ich es schnell, ohne Glück und ohne Not, war der Stumpfsinn bald mein Tod, mein täglich Brot. Lange war ich tot, schon verdaut und menschlich kot, dann endlich sah ich hell, aber war nicht genügend schnell. Und jetzt, ein Leben später, plötzlich stehst du vor mir, mitten mir im Weg mit diesem Blick, schaust mich an, fragst mich zärtlich, Mann, gibst mir eine Antwort, dann oder irgendwann? Eiskohlteis, wird mir ganz heiß, spür mich gleich im eigenen Schweiß, weiß genau, Wahrheit gibt nur eine und das ist ganz bestimmt die deine. Ja, sag ich, ja doch, Januar, ich will, spür mir das Lied, das mir immer gefiel, Let's rock, Punk will never die, spür mir das Lied, play it to me now, Oh, ich liebe dich, oh Leben, oh wunderschöne Frau, so will ich leben und sterben, jetzt ganz genau. Sag ich dir still, mit Blicken, ich will, schau auf der Stuhl ganz klein zu dir hin, Ob noch so glücklich ein Wenner ich bin, dein Auge, deinen Atem, dein Vertrauen gewinnt und erschrecke dann, Erstarre, wird mir ganz kühl, pack mich das graue, eisig gefühlt, denn jetzt kommt mir alles wieder in den Sinn. Du, von mir und allen verlassen, konntest so viel Feigheit nicht fassen. Und um dich selbst nicht auch noch anzupassen, wolltest du lieber dein Leben total verprassen. Aus der Ferne habe ich von dir gehört, wie du hingefallen bist und wie es still geworden ist. Dein Lebensplan war zerstört, nachdem der Richter dich verhört und sagt, er dir doch mitten ins Gesicht, Er glaubt dir deine Geschichte nicht. Fast vier Kilo oder einer Afghan alleine zu rauchen, das sei der Wahn. Mich hat ja keiner vor Gerichte gezerrt, ich hätte die Geschichte schnell mal geklärt. Aber dem Mann klang es nicht dahin. Dumpf und dumm wie Stein stand es auf dem Amtenschein, du sollst eine Kriminelle sein. Buße tun und auch bezahlen, nicht mehr ruhen in Höllenqualen. Arbeit nun und karger Lohn, bessern deine Seele schon. Hast du dann diesen Job genommen, bist voll ins Döpjes verkommen. Warst noch froh, hast ihn gewonnen, bist tief in den Schulden geschwonnen. Und wohl auch drin ersoffen, ist jedenfalls nicht mehr viel gelaufen, hat dich kaum noch wer getroffen und fürs Feiern warst du nicht mehr offen. Endlich die Geduld gerissen, diesen Job dann hingeschmissen, gingst du dann in eine Küche. Liebtest exotisch Wohlgerüche. Von der Arbeit ruhig der Tag, Menschen ganz von deinem Schlag. Suppen, die man löffeln kann und keiner schaut dich blöd an. Hat dir endlich gut gefallen. Kamst auch klar mit Gästen, allen. Wusstest, wie sie alle ticken, reden dir mit ihren Blicken. Doch am Ende, wer nennt es Zicken, konntest dich doch nicht einfach schicken. Dich ins Letzte auch noch schicken. Wolltest diesen Chef nicht ficken. Und so war auch dies dann wieder aus. Das Arbeitsamt, der nächste Graus. Hast verkrochen dich im Haus. Gabst dir in manchen Schluck nun aus. Fülltest deine Einkaufstasche mit der großen Whiskyflasche. Und irgendwann dann hieß es, du hast jetzt diesen Mann. Oh Mann, der übel zu dir war. Ist wahr. Und du nennst es gut. Was macht schon die Glut, die glimmt, wenn der falsche Frieden stimmt. Dieser Mann bleibt bei mir immer, sagst du. Verlässt mich nimmer, sagst du. Und ist auch nicht schlimmer als all die anderen Spinner. Sagst du jetzt, singst du entsetzt, dieses traurige Lied. Vom Leben verletzt, von den Träumen versetzt. Schau ich dich an und höre deinen Blues. Möchte dich halten, was Herz mir und tust. Drücke dich fest und sehe dich an. Verrate dir dann meinen neuesten Plan. Lass es uns ruhig angehen, sage ich. Muss es denn hart sein, frage dich. Immer der ganz grosse Rock, Rock'n'Roll. Gibt es denn sonst keinen Lohn in den Zaun? Vielleicht, sage ich, probieren wir es einfach mal mit Walzer. Statt immer nur Alka-Seltzer. Lieber Stier als das verfluchte Bier. Foxtrot statt Indoor-Pot. Und Slowfox statt Coca-Shox. Und New Age, vielleicht ganz einfach mal ohne Age. Geht denn das nicht, mein Herz? Kannst du mir und dem Leben denn echt nicht vergeben? Gründen wir doch bitte, mein Liebe, mein Leben, in diesem letzten, letzten, allerletzten Takt einen neuen, gesunden Lebens-Lust- und Liebespakt. Das ist sie für euch. Doch, ich glaube, das ist sie für euch. Ja. Resolvancen Sie für euch. Ich glaube es, wer ist das für euch. Deswegen will ich es für euch. Und dann, wenn ich mich so auf jeden Fall gut catche. Ich hoffe, es ist das für euch. Und dann, wenn du euch abseits, es ist, dass du euch das für euch da das nächste., pour euch dann zu euch nochmal tun. Vielen Dank.